Vielen Dank. Bei unserem nächsten Stück wird es wieder etwas finsterer. Ballade an eine treulose Geliebte. Text François Villon, 15. Jahrhundert. Übersetzung Karl Zech, 20. Jahrhundert. Die Harmonien wurden gesetzt von Gerd Hachmüller, 21. Jahrhundert. Er ist auch der Solist. Ballade an eine treulose Geliebte. No. Du hast ein Herz aus Stein in deiner Brust und das drückt Berge schwer auf meinem Magen. Und hätte ich's von Anfang an gewusst, was ich mir aufgeladen hab in jenen Tagen, als ich, der Kuckuck weiß vielleicht warum, hineingeraten bin in deine Fänge, dann ginge ich jetzt nicht so krumm, als von dem Wirt, bei dem ich in der Kreide hänge. Wie kann man jemand, der mehr gab als nahm, so von sich weisen ohne Scham? Mir standen manche Türen der einst offen, man ging vorüber blindlings wie besoffen und nüchtern auf die eine zugeschlossene zu. Man hat geklopft und wurde eingelassen. Man stand schon nach dem ersten Kuss auf Du und Du und jetzt muss ich mir den Wanderstab verpassen. Und Mitleid suchen bei den Kettenhunden und wieder Anschluss bei den Vagabunden. Wie kann man jemand, der mehr gab als nahm, so von sich weisen ohne Scham? Gewiss ist, dass auch dir, der einst aufs Haar der Winter schneit, dann bist du nicht mehr rar. Dann werden dir die Augen überlaufen und voller Falten deine Wangen sein. Nach irgendeinem aus dem großen Haufen, nach einem Buckel oder Humpelbein. Nur mich wirst du dort nicht mehr finden, um mich noch einmal so zu schinden. Wie kann man jemand, der mehr gab als nahm, so von sich weisen ohne Scham?